Hallo, ich heiße Jelena Kostreva. Ich bin in der Stadt Usmen, Lipezker Gebiet, geboren. Hier lebe ich schon seit 50 Jahren. Usmen ist eine kleine Stadt, die zwischen Lipezk und Woronesch liegt. Meine Heimatstadt ist sehr alt. Sie ist 1645 gegründet. Das ist unser Zentralplatz, Leninplatz genannt. Links ist unser Kulturhaus, rechts unsere Musikschule. Das ist Lieblingsort für Groß und Klein. Ich kann nicht anders, als es zu sagen, dass unser Präsident Wladimir Putin im Januar 2020 unsere Stadt besuchte. Eben auf diesem Platz hat er mit den Stadtbewohnern gesprochen und ihre Fragen beantwortet. Leider hat er unser multidisziplinäres College nicht besucht. Es ist 100 Jahre alt. Mein ganzes Berufsleben ist mit meinem College verbunden. 1991 habe ich die Pädagogische Hochschule in Lipezk beendet. Seitdem unterrichte ich hier Deutsch. Wir haben viele Fachrichtungen: Unterstufeunterricht, Sport, Informationssysteme, Katastrophenschutz, Werbung und so weiter. Meine Zielgruppen sind Jugendliche zwischen 15 und 19 Jahre und meine Aufgabe ist, ihre Sprachkenntnisse für die Berufsausbildung zu verbessern und ihnen Sprachfertigkeit, Hörverstehen, Grammatik und das Analysieren von Berufstexten beizubringen. Dafür bereite ich spezielle Übungen vor, erstelle Arbeitsblätter und suche je nach dem Sprachniveau passende Lernmaterialien aus. Meine Studenten finden besonders Inspiration, wenn sie im Deutschunterricht an der Projektarbeit teilnehmen, Rollenspiele vorbereiten und deutsche Lieder singen. Ich habe ein großes Interesse an der Methodik des Deutsch als Fremdspracheunterrichts und bin immer sehr froh, an Fortbildungskursen und Seminaren am Goethe-Institut teilzunehmen. Mein berufliches Motto ist: mit Deutsch an die Spitze.